Jau, G-Bounce ist wieder am Start. Genau, wir sind stehen geblieben vor der Höhle, die wir zufälligerweise entdeckt haben. Und wir haben jetzt eine kleine Game-Session-Pause gemacht. Ich bin jetzt aber wieder da und ich bin davon überzeugt, es wird spannend. Wir gehen in die Höhle rein und die ist etwa 10 Meter lang. Ja, und es hat so gut wie nichts drin, aber es ist der Shit und wir gehen jetzt in die und es wird der Wahnsinn. Oder eben auch nicht. Aber ihr wisst, was ich meine. Ich habe mir so vorgenommen, ich mache jetzt Pause dort. Jetzt muss ich ein bisschen Spannung aufbringen. Aber mittlerweile bin ich gar nicht mehr so viel zu fest überzeugt davon, dass es so der Shit wird werden. Aber vielleicht ja schon. Und wenn nicht, dann gehen wir einfach irgendwo anders hin. Und ich habe mir jetzt auch vorgenommen, ein bisschen mutiger zu spielen, ein bisschen weniger rumschleichen. Ich bin halt der Stealther, ich bin halt der, der immer so muss vorsichtig sein und ja nicht sterben und ja, so ist es halt. Aber ich verspreche nichts, aber nein, ich nehme jetzt einfach meinen Bogen oder meinen Speer und meinen Prügel, den ich dabei habe, und mache alles weg. Ihr werdet es sehen. Ich schaue nachher das Video und denke so, nein, ist schon voll nicht so gewesen. Aber ich nehme es jetzt mal auf, mal schauen, was passiert. Ja, und ich bin natürlich, ja, ich spawn natürlich in meiner Base sozusagen, hä? War ja klar. Da können wir übrigens, genau, das ist so unser Belohnungslager, da können wir uns, das wird immer wieder so aufgefüllt und da können wir uns Zeugs reinziehen. Genau, vom Lager in die Beutetasche können wir es übernehmen. Von dem, wo noch nicht voll ist. Was ist das überhaupt da? Ah, genau, ich habe mir das aus dem Ubisoft, weiß ich was, Belohnungsmenü, Application, keine Ahnung, habe ich das irgendwie geholt. Ich habe keinen Plan, für was es gut ist. Ja, wir werden es sehen. Was haben wir denn da noch? Nix. Da haben wir noch, genau. Kapalas, was ist denn das? Ja, das sehen wir alles noch, das werden wir alles noch sehen. Stachelbomben habe ich mir auch schon eingezogen, obwohl ich habe die noch gar nicht freigeschaltet, also von dem her spielt es noch keine Rolle. Was ist da? Bienenschwarm. Digga. Ja. Mal gucken. Da hinten, genau, ich habe nämlich noch ein bisschen gezockt ohne Aufnahme, einfach zum mal das Eichli abchecken. Da sind so ein bisschen Statistiken, was man schon alles gezähmt hat und erleidet hat und hallo, gesammelt hat, Missionsfortschritt und so weiter. Ist aber nicht weiter interessant so. Also schon interessant, aber jetzt nicht unbedingt zum grossartig darüber was zu erzählen. Selbsterklärend, man kann einfach dort schauen, was man. Jetzt fällt dir mir einfach ins Wort. Was fällt dir ein? Willst du mit mir reden? Dijam Urusis Majish Takat. Udijam Shambi Pachi Haucha. Hamash Pashta. Wie du Karten machst und mir siehst. Ja, genau. Sie kann übrigens, falls man, ich bin jetzt gar nicht mehr sicher, ob ich schon darüber gelabert habe, sie hat da, genau, sie hat da so Eigenschaften, die man kann freischalten kann. Zum Beispiel Gelände aufdecken, enthüllt 80 Schritt des Geländes, ich kann nicht mal mehr schnurren, des Geländes um dich herum im Kartenmenü. Ja, genau. Also das ist einfach so, ihr kennt das. Da ist ja alles zugedeckt, ja. Und wenn man jetzt läuft, da durch, wird das in einem grösseren Radius aufdeckt. Das könnte man freischalten. Ich spare mir jetzt den Punkt mal noch, vielleicht kommt ja noch was Besseres. Keine Ahnung. Auf jeden Fall will ich jetzt mal das, was ich mir eigentlich letztes Mal vorgenommen habe, das Leuchtfeuer reinziehen. Die Bösen überrumpeln. Und so weiter und so fort. Wir sehen schon, ich renne jetzt einfach. Und wenn mir etwas passiert, ja nur dann halt. So ist das Leben. Ja. Das sind liebe Tiere, keine Angst. Der Bauens hat jetzt wahnsinnig Selbstvertrauen gesammelt. Ich weiß zwar nicht wo, aber ich kann. Mit im Gepäck. Meine Taschen sind voll. Mit allem, was man braucht und was man nicht braucht. Ja. So weit, so gut. Da läuft irgend... Komm, dann nehmen wir doch mit. Ich weiß, ich muss immer alles mitnehmen. Aber ist jetzt nicht die Rede wert, wenn man da schnell... Oh, oder doch? Oh. Hi! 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 Kommst du? Ja! Ja, aber hey! Nicht gut! Ja, und jetzt rennt sie wieder. Ah, da habe ich einfach keinen Bock. Oh, jetzt ist es verreckt. Oh, ich habe einfach keinen Bock mehr, diesen Tierli immer so kilometerlang nachzurennen. Macht ja nicht immer so Sinn, obwohl eben Haut und so, Tierhaut, was auch immer da man kann aufsammeln, ist immer schön. Aber irgendwie auch nicht so spannend. Darum eben, wie gesagt, ich hab mal noch ein bisschen gezockt gehabt, ohne Aufnahme, und dann bin ich halt ein bisschen jagen und so. Nicht der Rede wert, einfach zum ein bisschen was sammeln, ohne dass es so wirklich langweilig ist dann in der Aufnahme zum Zuschauen, falls überhaupt irgendeiner zuschaut, außer der Harry. Ja, der Harry, der Typ. Genau, entzünde das Leuchtfeuer, um es für die Wenja zu erobern. Das machen wir doch. Nachher gehen wir aber dann gleich noch in die Höhle schauen. Da kommt's schon. Leuchtfeuer sind große Feuerstellen, die dein Gebiet markieren, sobald du es erobert hast. Schalte die Gegner in der Nähe aus und entfache die Leuchtfeuer, um sie für deinen Stamm zu erobern. Eroberte Leuchtfeuer schalten schnelle Reiseziele frei und bieten dir sichere Ruhestätten und Zugriff auf dein Belohnungslager. Das Belohnungslager, das haben wir vorher gerade gecheckt, das ist dann das, das kann man dann halt an mehreren verschiedenen Orten zugreifen drauf. Was eigentlich ganz cool ist. Und darum ziehen wir uns doch das Leuchtfeuer rein. Aber was passiert da? Kann ich da einfach an? Zünden wir es an? Zünden wir es an? Zünden wir es an? Machen wir es so. Ja, und das war's. Das war ja eine riesen Challenge gewesen. Das ist ja... Ah? Wenja-Bevölkerung erhöht. Right. Easy fresh. Schnellreisen, genau, Hütten. Schnellreisen, um Hütten zu errichten und zu verbinden. Ja, aber für das muss ich ja, glaub, noch ein paar mehr Freunde in mein Dorf holen. 400 XP. Easy. Bevölkerung 5, plus 3. Nicht mehr Wunder, wo die sind, die denn da irgendwie am Start in meinem Dorf? Laufen die rum? Machen die etwas, oder? Sieht man die? Haben die Namen, oder? Wer weiß das alles so genau? Ich nicht. Vielleicht weißt du. Sagen wir's doch. Ah, das ist Belohnungslager. Ah, da hat's ja schon wieder Zeugs drin. Hä? Das ist voll, das ist voll, das ist voll. Haben wir voll, da ist nichts. Da haben wir auch voll. Ist auch voll, ist auch voll. Ist voll, ist voll. Nein, da haben wir noch. Voll, voll, voll. Dass man da nicht kann. Ah. Kennt ihr das, wenn du so willst, wenn du so eine Reihe übergehst, rechts, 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 und nachher springt's nicht auf die nächste unter oder so. Du musst so alles wieder zurück über und runter. Ah. Ja, nu. Ja, das haben wir uns genommen. Das ist ja brutal. Das Fragezeichen, genau, das haben wir noch wollen holen oder anschauen, besser gesagt. Das ist irgendwo da gewesen. Ich glaube, genau, ich bin da oben und dann da das Zeug runter. Und dann müssen, ja, das ist irgendwo da. Das finden wir sicher. Das gehen wir jetzt angucken. Ich nehme immer alles. Obwohl ich schon alles voll habe. Aber Holz, glaube ich, nicht. He? Holz brauche ich noch. Ziemlich sicher. Und was ist da wieder Böses? Ja, ich greife immer den Gritti bei uns an. Warum? Warum bist du so aggressiv? Heilen! Das gehe ich noch drauf, ey, wow. Warum? Siehst du, hättest du mich nicht angegriffen, wärst du nicht gestorben. Aber du bist ja nur ein primitives Wesen. Mir eigentlich auch, aber hey. Ich bin der Boss, also was ist los? Das ist mein Game, ich spiele, ich bin der Hauptcharakter, also. Geht's euch nicht amiga so? Scheiß auf alles andere. Also im Game jetzt, auch nicht im echten Leben, da müsst ihr schon. Egal, ich will euch da nicht reinreden. Aber im Game sind wir der Boss, der Chef, der Sheriff, der Typ. Der Typ! So voll der Typ. Und darum sind die anderen zum Essen da und zum Looten. Ich laufe hier wieder voll falsch. Jetzt läutet mir noch jemand an. Entschuldigung. Der Sevi. Gruß an Sevi. Genau, ich bin aus Versehen Richtung Norden gelaufen dort. Was ist das? Das sieht so unnatürlich aus. Egal. Dann haben wir wieder raus, der stört sonst. Da gehen wir jetzt rein. Und zwar gehen wir mit dem Prügel rein und mit Feuer. Uhuhu. Und wie erwartet, ich hab's euch gesagt. Ich hab's doch... Ja, da, in einer Höhle, in einer Höhle. Ich hab gesagt, sie ist etwa 10 Meter lang. Oder gross, oder tief. Auf jeden Fall mega spannend. Aber eben da können wir ja noch rein. Komm, schlag da. Was ist? Genau. Leopardenfell. Tapirhaut. Wo brenne ich? Was ist los? Warum? Wo, da brennt alles. Hä? Wieso? It's a trap! Nein, ich glaube, ich habe da mit meiner Feuerfackel, Feuerknebel, Waffen, Zeugs, habe ich dort... Oh. Habe ich dort die Mauer eingeschlagen und dann hat alles brennt nachher. Hä? Ja, gut. So kann's gehen, wenn man ja virtuell unterwegs ist, ist nicht immer alles logisch. Oder vielleicht habe ich einfach etwas übersehen. Keine Ahnung. Kann natürlich auch sein. So, jetzt gehen wir. Wo ist da unser Typ? Wir müssen uns den Schamani ziehen. Der hat sicher gute Medizin dabei, gute Pilzli und so. Oder sonst irgendetwas. Auf jeden Fall. Er wird uns können beibringen, wie wir können Tiere zähmen. Ja. Und das ist doch mal noch das nächste Ziel, das wir angehen müssen. Ist natürlich auch voll. Ich sammle, glaub, einfach nur noch Holz. Ui. Was ist das? Grün. Ist das ein Freund? Wo ist der? Jetzt gehe ich dann grad runter. Wie geil wär's? Überhaupt nicht. Ja, versteckt er sich, oder was ist? Hey, Winja, Freund! Nein! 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 Ja. Ich hab's noch gesagt und ich hab's gewusst, dass es passieren wird. Jo, da bin ich wieder. Zweideutig, ich bin ja verreckt, darum bin ich wieder da und... Ich habe natürlich schnell das Telefon machen. Es wäre der andere noch hässig geworden, wahrscheinlich. Aber wo sind wir da? Hä? Hä? Also. Also da ist unsere Homebase, ja. Da ist das Lichtfeuer, das wir eingenommen haben. Wir sind einfach da gespawnt. Ja. Wiederauferstehungspunkt, Lager. Ja, fair enough, aber hätte ich das nicht müssen irgendwie zuerst anzünden oder so, dass es nachher so wie mir ist? Anscheinend nicht. Bin ich nicht böse? Ja, greif mich an. Was auch immer du bist. Da kann man schlafen. Genau. Ich kann schlafen. Oh, was ist das? Entweder bis zum Morgen. Bis am Morgen. Oder bis zur Abenddämmerung. Das kann man, glaub, soviel ich weiß, auswählen. Ja, das machen wir dann vielleicht mal noch, aber das bietet sich jetzt nicht unbedingt an. Wir müssen ja jetzt nicht pennen, wir sind ja noch fit. Wow, habt ihr das gesehen? Zwei in den Arsch. Verarscht, sozusagen. Ja, wir gehen weiter, wir sind immer noch... Oh, kann man da nicht rauf? Hä? Da wird wieder geredet. In Menschensprache. Oh, oh. Oh, oh. Das ist ein Böser. Kann man den so von hinten? Kann man den doch so takedown? Das probieren wir jetzt mal aus. Oh, da ist nochmal einer. Oh, oh. Ja, komm. Machen wir jetzt weg. Du siehst mich nicht. Und du auch nicht, komm. Oder schon, aber es ist spät, mein Freund. Da hat er geguckt. Ja, streicheln über den Ranzen. Wo ist der da? Ja, das ist ja easy gewesen, hä? Eben, wie gesagt, am Anfang bin ich voll vorsichtig gewesen. Ich hab voll den Gack in der Hose gehabt und so immer. Dabei ist es ja eigentlich voll einfach. Einfach hin und weg machen. Sind das Böse? Schon, hä? Rot. Anzeige. Ha! Oh, da habe ich aber massiv verfehlt. Komm doch, komm doch! Kopf ab! Ja, was willst du? Wer bist du? Oh, der ist ja... Hä? Olympische Spiele und so, hä? Speerwerfen. Aha, so geht das. Hey, aber der hat mich doch voll getroffen und ich habe überhaupt keinen Lebensabzug. Schau einmal das an. Hey. Mies. Bist am Arsch. Definitiv. Ah, das sind wieder die Grüssel, wo... Schau mal, nein. Ja, wir müssen verbrannt werden. Seuchengefahr und so, ihr wisst Bescheid. Was ist das Blaue? Du, du, du. Du, du, du. Was ist das? Da ist ja Hand nehmen. Hä? Was ist das? Ah, ich habe doch schon mal so etwas gesehen, oder? Genau. Sind das so Sammeldinge? Sieh dir deine Sammlung in deiner Höhlenwand an. Ja, gibt einfach XP, so wie ich das nach 2 bis zur nächsten Bild. Ah, okay. Ja, ich bin immer ein bisschen voreilig mit Einschätzungen, was was bedeutet und was was bringt und so. Und 2 Sekunden später steht's nachher. Ja, kann passieren. So, wo ist jetzt Wenja Ereignis? Rettung. Töte die Angreifer und rette die Gefangenen Wenja. Wenja, Wenja. Wo denn? Dort. Ach, wenn wir das jetzt machen? Jetzt. Ah, Dilemma. Ist das weit? Nein, das ist nicht. Ich komme. Du bist am Arsch. Und du? Wincher. Ja, aber. Befreie. Ha. Losbinden. Ich hoffe, ich zünde nicht an aus Versehen. Gern geschehen. Ja. Belohnung. Neuer Dorfbewohner. Der Typ haben wir jetzt gerade befreit und 1 Plus bekommen bei unserer Bevölkerung. Ja, easy. Ich meine, schwierig ist es ja nicht gewesen, also schnell ist es auch gegangen. Weiter geht's. Aber wo ist jetzt... Ah, da. Ah, du bist das... Oh mein Gott. Ja, und alles brennt wieder. Feuer löschen. Schnell. Ich bin so der Pyroman, Mann. Immer alles anzünden und sich selber am meisten. Heilung, 2 gesund. Genau, jetzt können wir das mal. Das gibt 3, ja. Brauchen wir aber nicht, weil wir haben ja nur 2 zum Heilen. Also nehmen wir das. Als schnelles Heilen festlegen. Ja, könnte man eigentlich. Ja, machen wir es so. Machen wir es so. Mein brennender Knebel ist jetzt auch schon wieder down. Also down, runtergebrannt. Der macht voll Psychogeräusch.